Lion erzählt die wahre Geschichte von Saru. Das ist ein kleiner Bub aus Indien, der mit 5 aus Versehen in einen Zug eingestiegen ist, 1600 Kilometer nach Kalkutta fährt und seine Familie schlicht nicht mehr findet, weil er weiß nicht, woher er gekommen ist. Dann wird er von einer australischen Familie adoptiert und lebt eigentlich ein gutes Leben und er hat eine gute Ausbildung und alles. Und dann, als er erwachsen ist, fühlt er so den Drang, seine biologische Familie eigentlich kennenzulernen und macht sich auf die Suche nach denen. Ich habe bei Lion ja die Erwartung gehabt, eigentlich ein Tränchen zu verdrücken und am Film ist es fast gelungen. Ich habe Lion wirklich sehr, sehr mögen. Ich starte das mal mit dem negativen Teil und das ist meiner Meinung nach die Strukturierung des Films. Das ist das grosse Problem, das ich habe. Der Film verläuft eigentlich so, dass die erste Hälfte komplett mit dem Saru als Bub erzählt wird, also als 5-Jähriger, wie er eigentlich verloren gegangen ist. Und die zweite Hälfte ist der erwachsene Saru, der das dann herausfindet, also dass er adoptiert ist, weiss er ja, aber das ganze Zeug, das er herausfindet und wie er mit dem umgeht und so. Und ich habe es mega schade gefunden, hat man dem zweiten Teil nicht viel mehr Zeit gegeben. Und außerdem hat es ein paar so Storystationen, ich weiss, es basiert auf einer wahren Geschichte, aber trotzdem für einen Film hätte man gewisse so Sachen auch weglassen können. Gewisse so Stationen hätte man meiner Meinung nach können streichen, um den Film vielleicht auch ein bisschen kürzer machen oder, wie gesagt, mehr Zeit in den zweiten Teil investieren können. Und es ist allgemein auch schade, dass er in dieser Zeit quasi, dass man nichts zeigt, wie er aufwächst bei dieser Adoptivfamilie in Australien und dass er einfach dann, jetzt heisst es 30 Jahre später. Aber jetzt kommen wir zum positiven Teil und das überwiegt wirklich stark und vor allem das Ende hat mich total verwünscht. Es ist wirklich ein mega schönes Ende. Ich will es an dieser Stelle nicht spoilern, aber es ist eine wahre Geschichte. Und sind wir mal ehrlich, es macht niemand einen Film über einen Bub oder einen Mann, der seine Familie nicht findet. In dieser Hinsicht ist Lion fast ein bisschen beschissen, würde ich sagen. Weil es geht in die Richtung, es macht halt gewisse Sachen, wo du einfach musst fast emotional werden, wenn du irgendwie ein bisschen Gefühl hast. Und ich muss sagen, trotz des strukturellen Problems ist es eigentlich gut aufgebaut und vor allem wunderschön abgeschlossen. Aber warum funktioniert dann das Ende so gut? Und das ist meiner Meinung nach wegen der Figuren. Und eben trotz der strukturellen Schwächen, der kleine Bub, der Saru spielt, der Sunny Pawar, ist so herzig. Du fühlst richtig mit ihm, wie er da total verirrt durch Kalkutta durchrennt und irgendwie nach irgendeiner Lösung für sein massives Problem sucht. Und er ist so verwirrt und so schnüge. Und nachher wird er erwachsen und dann ist der Dev Patel. Und der Dev Patel ist so grossartig in dieser Rolle. Er hat leider so viel zu wenig Zeit, um scheinen in dieser Rolle und wirklich alles zeigen, was er kann. Aber wenn er es eben zeigen kann, dann trifft es wirklich und da habe ich ihn wirklich grossartig gefunden. Rooney Mara als Freundin vom erwachsenen Saru habe ich auch gut gefunden. Ihre Rolle ist leider ein bisschen unnötig gewesen. Ich habe sie eigentlich gerne gesehen, weil sie hat auch eine gute Dynamik und eine gute Chemie mit dem Dev Patel, aber rein von der Story her ist sie nicht sehr nötig gewesen. Aber jemand, der sich sehr hat beweisen mal wieder, ist Nicole Kidman, die nicht aussieht eigentlich wie Nicole Kidman, mit so kurzen roten Haaren. Es hat eigentlich noch speziell ausgesehen, aber sie spielt wirklich extrem gut in der Zeit, wo sie ist, wie sie eigentlich einfach möchte Liebe weitergeben und wie sie dann teilweise halt auch an ihre emotionalen Grenzen stößt. Und das ist mega schön und wirklich auch gut gespielt von ihr. Schlussendlich finde ich Lion wirklich sehr ein gelungener Film. Er hat meiner Meinung nach nicht eine super gute Struktur. Sie ist ein bisschen unausgeglichen. Sie hat am Anfang zu viel Zeit und nachher zu wenig, um das zu erzählen, was ich mir jetzt gewünscht habe für meinen Teil. Und es hat auch gewisse so Nebenstories, die zu wenig entwickelt sind, sei jetzt das mit dem Saru, seinem Brüder oder eben mit der Rooney Mara, mit seiner Freundin. Aber trotzdem, schlussendlich, das Ende ist etwas vom Schönsten, was ich seit langem gesehen habe. Und es hat mich fast zu Tränen gerührt, aber nicht ganz. Es ist wirklich ein mega schönes Ende. Und eben, die Figuren sind gut. Der kleine Saru ist so herzig. Der erwachsene Saru ist super. Nicole Kidman ist gut. Er ist wirklich schön gefilmt. Er hat ein paar tolle Aufnahmen. Einerseits von Indien. Er ist auch sonst sehr atmosphärisch aufgenommen, meiner Meinung nach. Und auch wenn es eine bekannte Story ist, sie ist gut ausgeführt und das habe ich mega schön gefunden. Und ich finde auch, der Film hat so in einer Art einen inspirativen Charakter. Ich finde so, wenn der das kann, dann kann ich auch meine Sachen machen, wo ich das Gefühl habe, wo ich nicht daran glaube, dass ich das kann. Und das finde ich sehr wertvoll bei einem Film in so einer Zeit wie heute.
Und ich finde, ich empfehle das den Leuten, die eben so schöne Geschichten in dem Sinn mögen und auch wenn du Leute hast, die du sehr gerne hast und nicht oft siehst oder nicht regelmäßig oder nicht so oft wie du gerne hättest, dann schau Lion, der wird dich sicher berühren. Ja, Lion ist einer von diesen Filmen, der mit dem Schluss extrem viel hat können machen bei mir. Ich kann Lion wirklich extrem mögen. Und ich danke euch vielmals, dass ihr das Video angeschaut habt und ich sehe euch beim nächsten Mal.